Gleichzeitig waren für dieses Jahr 60 Konzerte geplant. Ja, 2016 war ein richtig heftiges Jahr für mich. Im März, anderthalb Monate früher, wenn er eigentlich geplant, unser erster Bub auf die Welt kam, der Jamie. Gleichzeitig waren für dieses Jahr 60 Konzerte geplant, unter anderem eben auch das Release von der ersten CD, Volksrocks. Volksrocks hat das Album geheissen. Ich kann mich noch gut erinnern, 18. März im Spital war, am Morgen um 22 ab 8 war der Jamie auf der Welt gewesen. Und am Tag darauf, am 19. März, haben wir schon das erste Konzert gespielt auf das aber, Saignelégier. Eine Sache, eine lange, lange Nacht. Und am nächsten Morgen bin ich dann zurück in die Neonatologie. Und ja, ich glaube, etwa 5 Minuten vielleicht, habe ich den Jamie auf den Armen gehabt und schon haben wir beide geschlafen. Es ist dann auch darum gegangen, dass wir das erste Artwork, also die ganzen Bildwelten für unser erstes Album haben dürfen schiessen. Da sind wir zu unserem Fotograf, zum Vilu, in die Giesserei. Da haben wir vorher eine Materialliste bekommen, gefühlt irgendwo, keine Ahnung, vier A4 Seiten lang, das innerhalb von einer Woche müssen organisieren, unter anderem. Auch noch für Kampf um den Thron der Remo Käser, der extra für das Cover auch noch herstehen. Und ja, wir waren auch zusammen recht müde gewesen, als wir am Vorabend gespielt haben. Und ja, ich glaube, das Video jetzt kommt, das spricht Bänder, der Edu mit seinen grandiosen, legendären Dance Moves. Ich zeig dir bitte. Im Schminkzeug gsi, wo man nicht so gut hat, ich weiß nicht. Oder vielleicht haben wir sonst Sachen getrunken, die vielleicht nicht, ja. Choreografie, meine Herren. Genau das kommt raus, wenn man komplett übermüdet nach einem Auftritt am Sonntag ein Fotoshooting macht. Ja, der mit den Händchen. Dann habe ich mir Schrenzi-Ranzen gelacht, wirklich. Ja, das ist natürlich eben, das war neu für mich. Also, innerlich hat man das Gefühl gehabt, mir gehört die Welt. Oder?